Ich dachte, wir beide wollten mal von vorne anfangen. Ich kann das nicht. Ach komm schon, Schatz, jetzt hör auf mit dem Helena! Ja, ist ja gut. Ja. Glaubst du wirklich, meine Schwester kommt bald zurück? Die wird's nicht lange ohne dich aushalten. Das kann ich auch sehr gut verstehen. Ich hab dich vermisst. Kannst du dich jetzt bitte einfach mal freuen? Die beste Trainingszeit. Jeder Morgen kann ein neues Zeitalter einläuten. Die Stunde 0. Und du stellst dir vor, wie es wäre, einfach alles hinter dir zu lassen und ganz neu anzufangen. Das funktioniert nur leider nicht, wenn du gerade mit dem Mann deiner Schwester geschlafen hast. Und sag Bescheid, wenn du was von Kim hast. Wünsch ich dir auch. Tschüss. Das muss ja eine heiße Nacht gewesen sein. Neidisch. Nicht die Bohne Hagen ist. Es gibt Sachen, die will ich nicht wissen. Ein fantastischer Mann, wollte ich sagen. Und wie lange dauert es dieses Mal, bis dir Zweifel kommen? Durchgemachte Nächte sind doch eigentlich dazu da, dass man sich danach hervorragend fühlt. Ich will einfach nur wissen, ob wir wieder anfangen können, ganz normal zu arbeiten. Ja. Zwischen Hagen und mir ist alles geklärt. Wir haben einen Neuanfang gemacht. Sehr gut. Wir sind zum Frühstück im No Limits verabredet. Komm doch mit. Dann können wir auch gleich die nächsten Termine besprechen. Okay, ich gehe schnell duschen und dann treffen wir uns gleich da. Was haben wir da nur gemacht? Für Marlene das... Seltsam. Scheiße! Was ist? Die verdammte Uhr ist stehen geblieben. Ich bin mit Marlene zum Frühstück verabredet. Sie wollte mich hier abholen. Was, wann? Jetzt, sie muss jeden Augenblick hier sein. Dana. Marlene, guten Morgen. Guten Morgen. Und? Was hast du mit meinem Mann gemacht? Was? Hagen? Mein Mann? Dein Chef? Hagen, der ist... Marlene, da bist du ja. Weißt du was? Komm doch mit. Wir sind zum Frühstück im No Limits verabredet. Nee, danke, ich habe keinen Hunger. Was ist denn los? Hunger ist doch dein zweiter Vorname. Also, wollen wir dann? Hol du doch einfach schon mal das Auto. Na los, raus mit der Sprache. Was? Du kannst mich gerne altmodisch nennen, aber ich habe eigentlich immer geglaubt, BHs gehören doch eigentlich an die Möpse und nicht aufs Sofa. Also, was ist hier passiert? Nichts. Wir haben gearbeitet. Ach, du hattest Sex. Also mich hat Sebastian überzeugt. Vielleicht haben wir beim Dubai-Projekt eine Fehlentscheidung getroffen. Tja, offensichtlich werden hier immer Fehlentscheidungen getroffen,
Interessanter Weg, ein Unternehmen zu führen. Morgen. Nico, Wie geht's dir? Nicht so gut. Ich habe letzte Nacht nicht so gut geschlafen. vielleicht brauchst du ein bisschen Abwechslung. Du könntest wieder im Auktionshaus anfangen. Gerne, wenn du das möchtest. Außerdem gibt es keinen Grund mehr, dass Ansgar deine Stimme im Gremium verwaltet. Ich habe Philipp nicht nach Hause geholt, damit er dann den ganzen Tag alleine ist. Ich dachte nur. Solange es Philipp nicht besser geht, ist er meine erste Priorität. Abgesehen davon, wie stellt ihr euch das denn vor? Glaubt ihr etwa, dass ich im Auktionshaus Antworten darauf finde, warum gerade uns das passiert ist? Oder dass ich im Gremium denjenigen finde, der uns das angetan hat? Nico, dafür gibt es ja vielleicht auch andere Möglichkeiten. Ach, und welche? Es muss doch irgendwie möglich sein, diesen Unfallfahrer zu finden. Wir können ja vielleicht einen Privatdetektiv engagieren. Ich weiß nicht. Sag mal, merkst du nicht, dass Nico das nicht möchte? Im Moment habe ich eher den Eindruck, dass du das nicht hören möchtest. Unsinn. Ich wollte bei dir keine falschen Hoffnungen wecken, aber ich habe bereits einen Privatdetektiv engagiert. Was bist du eigentlich für eine Mimose? Bin ich doch gar nicht. Ach, klar. Und deshalb willst du mir auch nicht verraten, für wen du hier heute das Stallluder gegeben hast. Aber weißt du was? Das brauchst du gar nicht. Ich weiß genau, wer es war. Ich freue mich so riesig für dich und Tristan. Tristan? Ja, ich habe ihn gesehen, als er vorhin nach Hause kam. Alles okay? Können wir dann? Dich habe ich jetzt fast vergessen. Und wir beide sehen uns später. Und ich will jedes schmutzige Detail. Und was hätte ich denn machen sollen? Einfach nichts sagen, anstatt eine neue Lüge in die Welt zu setzen? Das Schlimmste, was uns jetzt passieren kann, ist, dass Ansgar jeden einzelnen Kieselstein herumdreht. Ja, aber je mehr Steine dazu kommen, umso komplizierter wird das Ganze. Ich kümmere mich schon darum. Du hast dich von Andi getrennt? Ja, es ging nicht anders. Auch wenn er das nicht versteht. Du hast ihm nicht gesagt, warum? Findest du das fair? Was hätte ich ihm denn sagen sollen? Andi, ich habe Philipp ins Koma gefahren und bin dann einfach abgehauen. Und weil ich mit dieser Schuld leben muss, klappt das nicht mit dem Neuanfang und dem Schwamm drüber? Tut mir leid, ich war dir ein schlechter Ratgeber. Aber ich wollte dich schützen. Ich weiß. Glaubst du, Nico würde es helfen, wenn sie die Wahrheit wüsste? Nein. Die Wahrheit ist nicht immer richtig. Und darum habe ich mich entschieden, mit dem, was ich getan habe, zu leben. Und nach vorne zu schauen. Hey, Andi. Du siehst nicht glücklich aus. Die Trennung von Helena war keine Masche, damit du dich wieder richtig ins Zeug legst, oder? Kannst du mir vielleicht verraten, welcher Mensch seine Beziehung in die Tonne kloppt, nur weil er mal gekitzelt wurde? Ich habe noch versucht, mit ihr zu reden. Komm her. Mann, Nico, du hast doch gerade deine eigenen Sorgen. Was hältst du davon, wenn ich dir einen Kaffee mache? Hm? Danke. Da. Hast du gesehen? Leo XY. Ich werd verrückt. Achtung. Da ist das Baby. Komm, lass uns reinhören. Los. Wir haben nur einen Plattenspieler und der gehört meinem Vater. Und? Wir nennen den Alten verrückt, aber der kriegt schon ein Herzkasper, wenn ich das gute Ding nur angucke. Vielleicht könnten wir deine Mutter als Komplizin gewinnen. Ich sag nichts, aber die ist echt heiß. Ach, bitte. Willst du das Ding jetzt nun hören oder nicht? Hä? Kaffee oder lieber Tee? Tee ist gut. Wie geht es Timo? Hat er sich damit abgefunden, dass er die Flugstunden nicht nehmen darf? Er würde sagen, er ist Kummer gewohnt. Großartiger Junge.
Ja. Als er geboren wurde, konnte ich nicht aufhören, ihn anzugucken. Ich dachte immer, es hört irgendwann auf. Tut es nicht. Als du klein warst, bin ich immer in dein Zimmer geschlichen und hab dir beim Schlafen zugesehen. Sollte Timo nicht irgendwann wissen, dass ich seine Großmutter bin? Irgendwann vielleicht. Es hat Zeit. Klar, nur angucken ist auch ganz toll. Und ich meine, ich habe mir nur eine abgefahrene Geschichte einfallen lassen, damit du die Platte bekommst. Dir ist schon klar, dass ich sonst nur so lüge, wenn ich eine Frau rumkriegen will, ne? Mann, ganz ehrlich, der Leo tut mir schon ein bisschen leid. Die ganze Nummer mit dem Fanclub, der wollte sogar ein Fanpaket haben. Was soll ich denn dem jetzt schreiben? Nichts. Ey, der ist selbst schuld. Das ist das Internet, meine Güte. Pff. Naja, wir werden ihm sowieso nie über den Weg laufen. Hm? Genau. Und bevor wir uns um den Plattenspieler für dich kümmern, habe ich noch was zu erledigen. Welches ist es heute? Die ist der Hammer, ich sag's dir. Dunkle Haare, wahnsinns Fahrgestell. Und das Beste ist, sie ist schon ein bisschen was älter. 22. 22. Mann, ich kann Spanisch. Ja. Aber ich weiß jetzt, wo ich meine Platte hören kann. Und was hast du jetzt vor? Wie meinst du das? Was willst du machen? Wo willst du leben? Am liebsten würde ich hier wohnen. Ich wollte immer nur in deiner Nähe sein. Frau Schwarz? Ja? Timo, hey, was für eine nette Überraschung. Sie haben doch mal gesagt, dass Sie auf gute Musik stehen. Hier, haben Sie einen Plattenspieler? Für Cecile. Bitte schön. Dankeschön. Entschuldige. Also, worüber wolltest du mit mir reden? Über Dana. Hagen, bitte gib ihr noch eine Chance als Jockey. Sie ist ein Riesentalent. Du warst ja selbst ganz wuschig vor Aufregung. Ich muss das auch alles erstmal mit Christian besprechen. Hey, ich dachte, du bist der Chef. Ja, aber er ist der Trainer. 46. Okay, jetzt war sie einmal ganz gut, aber was heißt das schon? Dana hat ein super Training hingelegt. 49. 50. Wenn ich den Ernährungsplan durchziehe und abnehme, dann kann ich noch was rausholen. Okay, Madame, dann noch mal 50. Hi. Hey. Du kommst ja gerade richtig. Ich brauche unbedingt deine Hilfe. Das ist ja mal ganz was Neues. Du findest doch auch, dass Dana noch eine Chance als Jockey verdient hat. Ich meine, nach diesem Hammer-Trainingslauf, da habt ihr ja richtig ausgiebig gefeiert. Ach, haben wir? Oh, verstehe. Naja, du kannst mir trotzdem helfen, meinen Mann davon zu überzeugen, wie toll meine Schwester ist. Dann war sie einmal besser als ich. Aber du bist der Trainer. Und du kannst beim Chef ein gutes Wort für mich einlegen. Und warum sollte ich das machen? Weil ich dich besteche. Na, Bestechung genug. Danas Leistungen sind einfach nicht konstant. Aber sie gehört zur Familie. Und du hast selber gesagt, dass alles von diesem Derby abhängt. Ja, eben. Ich kann es mir nicht leisten, da ein Risiko einzugehen. Ja, okay, also gut, ich denke drüber nach. Mehr verspreche ich aber nicht. Ja, will ich doch auch gar nicht. Schließlich bin ich doch nicht eine von diesen Frauen, die immer ihren Willen durchsetzen muss. Und du bereitest dich besser schon mal auf die nächste Spontanfeier vor. Und du hast ihn doch total ausgepowert. Ich hab die Dionysos nicht ausgepowert. Du kriegst meinen Job nicht. Und wenn du noch so sehr mit dem Chef rumscharwinzelst. Theresa, es reicht. Ich habe nichts gesagt. Kommst du? Gleich. Alles klar bei dir? Ich hab's total verkackt. Und jetzt?
Mann, Christian, Reiten ist gerade das Einzige, was mich noch über Wasser hält. Wieder was mit Hagen? Ich muss ihn vergessen, und zwar so schnell wie möglich. Ich liebe ihn. Er ist Marlenes Mann. Was, wenn ich als Jockey arbeiten könnte, dann wäre das wie ein Neuanfang, verstehst du? Komm her. Was ist denn passiert? Hm? Ich glaube, das wirst du nicht wissen. Das sind Philipps Lieblingsblumen. Wir wollen den Medizingeruch ein wenig bekämpfen. Gute Idee. Obwohl es bei uns im Moment eher nach Brauerei riecht. Ich habe dir das noch gar nicht erzählt, aber Andi ist bei Philipp. Ja, er ist wirklich nicht gut drauf. Helena, bitte klär das doch noch mal mit ihm. Andi will keine Erklärung. Er will die Vergangenheit vergessen und von vorne anfangen. Aber für mich funktioniert das nicht. Aber ihr habt doch an eurem Problem gearbeitet und ihr habt wirklich eine Chance, wieder glücklich zu werden, wenn ihr um eure Liebe kämpft. Und wenn ich eins in den letzten Wochen gelernt habe, dann, dass es wirklich schnell vorbei sein kann. Nico, wenn ich irgendwas für dich tun kann. Nein, es ist schon gut. Ich will auch gar nicht von Philipp und mir sprechen. Rede mit Andi, bitte. Er hat das verdient. Dann hast du diesem Leo die Geschichte mit dem Fanclub vorgelogen. Naja, eigentlich war es mein Kumpel. Ja. Manchmal muss man eben zu ungewöhnlichen Mitteln greifen, wenn man etwas bewirken will. Wie jetzt? Das war's? Kein Spruch von wegen Ehrlichkeit, Verantwortung? Du bist 17 und nicht 7. Ich werde dir nicht sagen, was du zu tun hast. Allerdings, wenn ich eins im Leben gelernt habe, Lügen lohnt sich nicht. Aber bei Ihnen ging es nicht nur um eine Platte, oder? Um einiges mehr. Ich mach die Musik mal ein bisschen lauter. Jetzt kommt die beste Stelle. Ja. Ich liebe deine Tochter sehr. Aber es ist nicht unbedingt leicht, mit jemandem zu leben, der ein solches Geheimnis aus seiner Vergangenheit macht. Das glaube ich gern. Es gibt Patienten, von denen weiß ich mehr. Naja, und wahrscheinlich hat mein und besonders Clarissas Auftauchen die Dinge noch verkompliziert. Im Gegenteil. Seit du da bist, habe ich das Gefühl, dass da endlich eine Tür aufgeht. Sie ist gerade bei ihrer Mutter. Ist doch großartig, oder? Hoffentlich. Clarissa ist eine schillernde Persönlichkeit. Sie versteht es, die Menschen für sich einzunehmen. Eine Frau eben, die man nicht so leicht vergisst. Tja, danke. Danke fürs Hören. Sehr gern. Ich werde jetzt mal beichten gehen. Ich hoffe, Leo ist nicht zu sehr pisst. Tschüss, Frau Schwarz. Tschüss. Du willst schon gehen? Deine Show ist ja wohl beendet, oder? Andi ist total fertig eingeschlafen. Und Helena tut so, als würde es sie nicht interessieren. Hallo, Nico. Ich habe leider schlechte Nachrichten. Ich habe mit dem Privatdetektiv telefoniert. Die Chancen, den Unfallfahrer ausfindig zu machen, sind sehr gering. Die Anhaltspunkte fehlen einfach. Danke, Ludwig, aber ich weiß gar nicht, ob ich das überhaupt wissen will. All meine Kraft braucht jetzt Philipp. Vielleicht würde es dir aber auch helfen. Anni, und was würde das ändern? Ich meine, natürlich würde ich gerne wissen, wer uns das angetan hat.
Aber das Wichtigste für mich ist jetzt die Pflege für Philipp. Du könntest den Täter aber auch mal fragen, was er sich dabei gedacht hat, Philipp einfach so liegen zu lassen. Ja. Oder du könntest ihn auch mal anschreien. Denn manchmal ist es genau das, was den Unterschied ausmacht. Und abgesehen davon wäre es nur gerecht, wenn der Täter nicht einfach so davonkommt. Und dann hat noch dieser Herr hier angerufen. Mehrmals. Ein Privatdetektiv. Aber der hat doch meine Handynummer. Geht es um Kim? Nein. Ist jetzt immer noch nicht gemeldet? Nein. Ein Kaffee Latte, sofort. Sie wissen ja, wo die Kaffeemaschine steht. Übt da schon mal jemand für den Chefsessel? Probleme damit? Selbstverständlich nicht, aber noch hast du den Laden nicht übernommen. Kopieren. Sofort. Ich leite jetzt die Inzestkampagne. Ach, und deswegen muss ich dir die Bedeutung des Wortes sofort erklären? Was gibt's denn? Ja, selbstverständlich. Geben Sie ihm das Geld. Ja, das ist die Information wert. Gut. Warum wundert es mich nicht, dich hier zu sehen? Dann hat Marlene also schon mit dir gesprochen. Und so langsam habe ich auch eine Ahnung, was sie mir eigentlich sagen wollte. Also, du und ich, wir... Hatten heute Morgen Sex? Ja, irgendwie schon. Ich will ja nicht so nahe treten, aber normalerweise erinnere ich mich an sowas. Tut mir leid. Und was haben wir sonst für Pläne? Heiraten, Kinder kriegen, Haus bauen? Nein, das war eine einmalige Sache. Nostalgie vielleicht? Soll ja vorkommen. Und warum... Wir Sex hatten? Warum ich für dich lügen soll? Wer war denn der Glückliche? Ist doch egal. Es ist ja auch gar nichts passiert. Eigentlich. Verstehe. Also gut. Wir hatten heute Morgen großartigen Sex. Ich hatte schon fast vergessen, wie toll es mit dir ist. Danke. Tut mir leid, dass ich dich damit reinziehe. Helena. Hey, Nico hat mir gesagt, dass du hier bist. Ich bin echt froh, dass du da bist und dass wir noch mal reden. Du, ganz ehrlich, mir tut das leid. Ich meine, dass ich dich gekitzelt habe. Aber dass du dich dann gleich von mir trennst deswegen? Das ist auch nicht der Grund. Sondern? Ja, lass uns doch einfach diese ganze Sache aus der Küche vergessen. Das ist der Grund. Hä? Du willst einen Schnitt machen, du willst alles vergessen und von vorne anfangen, aber ich kann das nicht. Ja, okay, vielleicht war das nicht die beste Idee, diese Therapiebögen von Frau Dr. Goldmann zu verbrennen. Und gut, von mir aus gehen wir auch wieder zu dieser Therapie hin. Dafür ist es zu spät. Was, jetzt auf einmal? Wir haben so viel geschafft. Selbst Frau Dr. Goldmann ist der Meinung, wir sind einen Schritt weitergekommen. Und jetzt willst du einfach so alles aufgeben? Wir sind einfach zu unterschiedlich. Ja, das sind mal Neuigkeiten. Ich meine, das war doch eigentlich schon klar, als wir uns kennengelernt haben, oder nicht? Mir vielleicht nicht. Stimmt. Du bist ja eher so der begriffsstutzige Typ. Ich wusste einfach nicht, wie unterschiedlich unsere Vorstellungen vom Leben und von Beziehungen sind. Deshalb will ich doch noch mal mit dir von vorne anfangen. Genau das kann ich nicht. Ich kann nicht einfach alles vergessen und so tun, als ob nichts gewesen wäre. Ach, das ist doch alles gelogen. Du eierst hier rum und sagst überhaupt nichts. Ich will die Wahrheit hören. Dana hat Dionysos viel zu lang geritten. Die kämpft mit unfairen Mitteln. Jetzt komm mal wieder runter, das tut sie überhaupt nicht. Die will meinen Job. Christian, gut, dass ich dich treffe. Hast du eine Minute? Ich wollte auch noch was mit ihm besprechen. Wir regeln das später, okay? Gut. Ich brauche deinen Rat. Hey, du kannst die Karte hier auswendig. Jetzt sag schon, du hast mir alle schmutzigen Details versprochen. Das stimmt doch
gar nicht. Na los, wie ist das mit Tristan und dir passiert? Habe ich dir eigentlich schon erzählt, dass ich Dionysos heute Morgen wieder geritten bin? Das war großartig. Erbärmlicher Versuch. Naja, das mit Tristan, das war eine einmalige Sache. Und das wird auch nicht wieder vorkommen. Das Einzige, woran ich jetzt noch denken will, das ist meine Karriere. Weißt du, auf dem Rücken eines Pferdes zu sitzen und einfach alles zu vergessen, das... Hey, was ist denn in deinem Leben so schlimm, dass du es vergessen musst? Nichts. Darum geht's doch gar nicht. Weißt du, wenn ich auf Dionysos sitze, dann vergesse ich einfach alles. Dann spüre ich nur noch den Wind in meinen Ohren und das Donnern der Hufe und dieser Geschwindigkeitsrausch. Das ist wie Fliegen. Hey, jetzt mach dir mal nicht so viele Sorgen. Ich habe noch mal mit Hagen gesprochen. Er überlegt es sich noch mal. Das hättest du nicht tun müssen. Na, jetzt überschlag dich mal nicht gleich vor Begeisterung. Danke. Aber es ist ja noch nichts entschieden. Habe ich schon mal erwähnt, dass Hagen mir fast nichts ausschlagen kann? Hey, das wird schon. Dana? Dana ist leidenschaftlich. Sie ist mit dem Gestüt auf jeden Fall gewachsen. Sie will den Job auf jeden Fall und sie wird dafür auch alles tun, aber sie hat keine Erfahrung. So gut sie Dionysos auch kennt. Und Theresa? Abgesehen davon, dass sie ein Profi ist? Für Theresa ist die eigene Karriere am wichtigsten. Der Stall ist ihr egal. Und wenn sie hier gewinnt, ist sie im nächsten Jahr woanders. Aber sie ist auf jeden Fall fit. Und sie kann einen kühlen Kopf bewahren. Und vor allem hat sie Erfahrung. Übrigens in jeder Beziehung. Kann aus ihr und Dionysos ein so gutes Team werden wie aus Dana und ihm? Vielleicht. Vielleicht aber auch nicht. Hagen, die Frage ist doch, was beim Derby läuft. Ich meine, Dana, die ist schon viel um eine leere Rennbahn geritten, aber beim Rennen, das ist was anderes. Beim Derby kommt es eigentlich nur darauf an, den Ellenbogen auszufahren. Und das kann Theresa auf jeden Fall besser. Damit hat das überhaupt nichts zu tun. Womit denn dann? Glaubst du, ich habe nicht gemerkt, dass du dich verändert hast? Was ist bloß los mit dir, Helena? Ja, ich habe mich verändert und du nicht. Ich kann mich auch ändern. Sag mir nur, was ich machen soll. Andi, so funktioniert das nicht. Ich sag dir, was du machen sollst und dann ist alles gut. Warum denn nicht? Solange du nichts Schmutziges von mir verlangst. Obwohl, auch darüber könnten wir reden. Lass uns doch einfach noch mal von vorne anfangen. Das haben wir bereits. Wir haben unsere Aufzeichnung aus der Therapie verbrannt und damit sind all unsere Erinnerungen gelöscht. Ich finde immer noch, dass das nicht meine blödeste Idee war. Andi, du kannst die Vergangenheit nicht einfach abstellen. Du kannst nur versuchen, mit ihr zu leben. Man muss aber auch mal gut sein lassen. Ich hab dich betrogen, ja. Aber das tut mir auch leid. Aber du hast mich auch betrogen, mit wem auch immer. Ich würde sagen, wir sind jetzt quitt. Genau, immer alles möglichst simpel halten. Mann, Andi. Früher hat dir es übrigens mal ganz gut gefallen, dass ich nicht so lange um die Dinge drumherum geredet habe. Ja, aber mittlerweile weiß ich, dass das Leben einfach etwas komplexer ist. Dann erklär mir doch deine komplexe Welt. Ja, aber das willst du natürlich nicht. Warum sagst du mir denn nicht einfach mal die Wahrheit? Dass dir das alles eh nie so richtig wichtig war. Es war nett mit dir, Fritzsche Pausenclown, danke, aber tschüss. Das stimmt nicht. Andi, ich habe dich wirklich geliebt. Aber es geht einfach nicht mehr. Dann war's das jetzt also. Jetzt hakest du endlich ab. Leo schreibt einfach nicht mehr. Und warum genau ist das nochmal so wichtig? Ja? Naja, weil die haben denen schon ganz schön gelingt. Hey, Junge, du musst einfach mehr Sonne in dein Leben lassen. Blondinen können da helfen.
Ist klar. Nee, ehrlich. Blondinen, die haben irgendwie so ein Ludergen in sich. Sag mal, hast du auch irgendwann mal was anderes im Kopf? Sag mal, spinnst du? Ich bin jung, lebe auf einer sonnigen Insel und jedes Jahr strömen Tausende von diesen Touristenbienchen hierher. Das gibt's doch gar nicht. Guck dir das mal an. Leo hat das gerade gepostet. Wer kennt diesen Typen? Das sieht verdammt nach unserem Padre aus. Sie hat was gesagt? Dana hat mich darüber informiert, dass wir heute Morgen miteinander geschlafen haben. Was geht mich das an? Oh, eine Menge. Du hast mit ihr geschlafen. Was willst du von mir hören? Ich bin bestimmt nicht stolz darauf, was ich getan habe. Und ich bin der Erste, der hier in der Familie die moralische Keule schwingt. Darum geht's doch gar nicht. Ich liebe Marlene. Und ich liebe Dana. Es ist noch nicht mal Mittag. Und du stehst bereits am Abgrund. Na, eigentlich bist du schon im freien Fall. Marlene hat ihre Stimme wegen eines kleinen Streits verloren. Was glaubst du, wird passieren, wenn sie erfährt, dass du sie mit ihrer Schwester betrügst? Das heißt, es geht dir um deine Karriere. Es geht hier um die Ehe meines Bruders. Entschuldigung. Marlene und du, ihr wart für mich da, als ich euch die Geschichte mit Helena und mir erzählt habe. Ihr seid ein gutes Team. Träum weiter, Prinzessin. Mann, hast du mich erschreckt. Ja, weil du hier Luftschlösser baust. Aber das kannst du vergessen. Ich bin hier der Jockey. Du willst doch bloß meinen Job. Dionysos vertraut mir. Wir sind ein Team. Und wenn uns das bessere Chancen beim Rennen bringt, dann sollten wir antreten. Du überschätzt dich maßlos. Zum Sieg brauchst du viel mehr. Dazu musst du geboren sein. Aber du bist doch höchstens zweite Wahl, Dana Wolf. Eigentlich ist Marlenes Vorschlag perfekt. Gib Dana den Job als Jockey und sie wird so beschäftigt sein, dass... Tristan, der Fortbestand des Gestüts hängt vom Derby ab. Ich kann diese Entscheidung nicht aus privaten Gründen treffen. So oder so, lass die Finger von Dana. Ach. I heard that you settled down, that you found a girl and you're married now. I heard that your dreams came true. Guess she gave you things I didn't give to you. Old friend, why are you so shy? Ain't like you to hold back or hide from the light. I hate to turn up out of the blue uninvited, but I couldn't stay away, I couldn't fight it. I had hoped you'd see my face and that you'd be reminded that for me. Warum liebst du mich nicht mehr? Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best. Warum will dieser Leo unseren Padre finden?
wirklich viel wissen wir nicht über ihn. Der ist okay. Klar ist er das. Aber er hat irgendein Geheimnis und ich wüsste echt gerne, worum es da geht. Padre, können Sie mal kurz kommen? Sie haben uns immer noch nicht verraten, warum Sie vor kurzem die Wiege machen wollen. Ja, ihr müsst ja auch nicht alles wissen. Ich sag doch, es geht um eine Frau. Also im Gegensatz zu dir bin ich nicht mehr 19 und komplett hormongesteuert. Was heißt denn hier hormongesteuert? Und noch weniger Blut im Hirn und es wäre lebensbedrohlich. Das war nicht witzig. Doch, ziemlich. War übrigens ein super Plan. Jetzt sind wir genauso weit wie vorher. Und in der Hauptrolle Clarissa als die perfekte Großmutter. Du hättest das mal sehen sollen. Das war echt eine Show. Meinst du nicht, dass du ein bisschen streng mit dir bist? Das war so typisch für sie. Wie sie zu mir rübergeguckt hat, nur um sicher zu gehen, dass ich auch sehe, wie nah sie und Timo sich sind. Und kurz davor hat sie noch behauptet, dass sie mich zu nichts drängen will und dass wir alle Zeit der Welt haben. So klar. Timo ist alt genug, er hat freiwillig bei ihr geklingelt. Ja, sie scheinen sich wirklich ziemlich gut zu verstehen. Und das gefällt dir nicht? Doch, es war rührend. Sie hat nicht mal gezuckt, als er an ihren Plattenspieler gegangen ist. Das hätte ich früher nicht gedurft. Mit anderen Worten, du bist neidisch. Auf welcher Seite bist du eigentlich? Wir werden bei Timos Kindern auch nicht mehr so streng sein wie bei Timo. Das ist doch das Schöne an Enkeln. Oh Gott, wir werden alt. Und du wirst immer schöner. Schleimer. Natürlich war das keine schöne Situation. Das klingt nach Untertreibung. Was hätte ich denn machen sollen? Timo einfach wegschicken? Ach, warum denn eigentlich nicht? Ich glaube, beide müssen wir endlich lernen, die Wünsche unserer Tochter zu respektieren. Wenigstens hat sie so gesehen, dass ich einen guten Einfluss auf den Jungen habe. Clarissa, du hast Julia jahrelang nicht gesehen. Ja, und deshalb wollen wir nicht noch mehr Zeit verlieren. Es geht nicht darum, Zeit zu verlieren oder nicht. Es geht darum, sich neu kennenzulernen, Vertrauen wieder aufzubauen. Julia ist nicht dumm, sie ist deine Tochter. Du tust ja gerade so, als würde ich routinemäßig Leute manipulieren. Wie ich da bloß drauf komme. Wie geht's dir? Ich frage mich die ganze Zeit, wie das passieren konnte. Ich liebe Marlene. Ich würde dir sowas doch niemals antun. Es konnte passieren, weil da was zwischen uns ist. Das weißt du so gut wie ich. Da ist gar nichts zwischen uns. Das, was da heute Morgen passiert ist, das war ein Riesenfehler. Ich weiß auch nicht, wie es weitergehen soll. Aber ich weiß genau, dass das kein Ich Fehler... kann dir sagen, wie es weitergeht. Gar nicht. Mann, du bist mit meiner Schwester verheiratet. Lass uns wenigstens reden. Es gibt so viel, worüber ich mit dir reden möchte. Wir müssen nur über eins reden. Arbeit. Aber findest du nicht, wir sollten... Nein, sollten wir nicht. Ich kann meine Gefühle für dich aber nicht einfach abstellen. Das musst du aber. Aus uns wird nie irgendwas werden. Du hast deine Ehe mit meiner Schwester und ich... Hagen, bitte gib mir eine Chance als Jockey. Ich weiß, dass ich das schaffen kann. Ich brauche diese Arbeit, damit ich dich endlich vergessen kann. Das ist das Einzige, was ich mir wünsche. Bitte, Hagen, gib mir diese Chance. Ich brauche die Ablenkung. Ich weiß sonst nicht, wie ich weitermachen soll. Mist. Oh, ich wollte nicht stören. Bleib ruhig, Christian. Du musst das auch wissen. Hast du eigentlich was von dem Detektiv gehört? Wie es aussieht, kann der Unfallfahrer nicht ausfindig gemacht werden. Ach was. Ich habe wirklich keine Zeit und keine Kraft mehr, über Gerechtigkeit oder Rache Gedanken zu machen. Ich möchte, dass Philipp wieder gesund wird und alles andere ist mir egal. Graf, ein Brief für Sie. Bist du dir sicher? Kannst du nicht akzeptieren, dass Nico ihre Prioritäten gesetzt hat?
Der Unfallfahrer ist vor dem Unfall in unmittelbarer Nähe in eine Radarfalle geraten. Ich beeil mich, versprochen. Ich weiß zwar nicht, was für einen Hinterhofdetektiv du engagiert hast. Meiner fand es jedenfalls nicht sonderlich schwer, das Blitzerfoto zu ermitteln. Das heißt... Das heißt ja nicht, dass er auch Philipp überfahren haben muss. Nein, das heißt es nicht, aber es ist zumindest ziemlich wahrscheinlich. Deine Entscheidung. Du hast Hagen also gefragt, ob du beim Derby starten darfst. Das war ein großartiges Training. Du und Dionysos hier, ihr seid ein super Team, er vertraut dir. Ich weiß, dass ich das schaffen kann. Seit dem Training, irgendwie ist da der Knoten geplatzt. Ja, das hat man euch beiden angemerkt. Vom Derby hängt alles ab. Wenn wir den Cup nicht holen, dann können wir den Laden hier dicht machen. Das wird nicht passieren. Wenn du mich reiten lässt, dann wird's nur noch Training geben. Du willst, dass Theresa startet. Sie hat mehr Erfahrung und das Risiko ist einfach zu groß. Tut mir leid. Dann alles klar? Hagen, Dana, es tut mir wirklich leid. Glaub mir, ich habe mir die Entscheidung nicht leicht gemacht. dann mach sie wieder rückgängig. Dionysos und ich sind das bessere Team. Das hat mein Trainingslauf bewiesen. Das kann ich nicht. Theresa ist ein Profi. Das bin ich auch. Dann verhalte ich auch wie einer. Das sagt genau der Richtige. Bitte? Profis können Berufliches und Privates voneinander trennen. Was wirfst du mir eigentlich vor? Ich leite das Gestüt. Es ist mein Job, Entscheidungen zu treffen. Und zwar so, dass wir alle morgen auch noch einen Job haben. Ja, klar, das ist natürlich der einzige Grund. Ja, ist es. Meine Entscheidung hat nichts mit uns zu tun. Oder willst du mich dafür bestrafen, dass ich dir gesagt habe, dass es kein Uns geben wird? Jetzt mach ihn schon auf. Nun drängen Sie doch nicht. Es ist ganz alleine deine Entscheidung, Nico.